Willkommen zu meinem neuen Projekt Nicht immer getroffen Die Zielsuchende hat nicht mehr getroffen Ja natürlich Aber wir haben es gleich Was Ähm Ja Puh Hallo Wir werden es ihm stehlen müssen Bevor es ausbrütet Es könnte jeden Moment so weit sein Es ist auch so weit Ah Mann oh Mann oh Mann Na komm schon Waschbär Nein der hat einen Turbostreifen genommen Oh das war Ich hab nicht verloren Wie kommt denn hier da drauf Müssen wir nur nicht hängen bleiben Was gerade der Fall ist Verdammt Komm bitte tu mir das nicht an Es ist so knapp Es ist so ärgerlich Und zurückfahren Natürlich Und noch nicht mal treffen Ist ja gut Ich sehe auch realistische Chancen auf den Sieg Oh nein Banjo Wie konntest du nur Wie ich Niederlagen Verabscheue Nicht getroffen Vollgesaffe Vom Gas gehen Jede Menge Turbo Und die Tanne mitnehmen Sehr schön Nein so ist natürlich nicht geplant Mal sehen ob er jetzt direkt wiederkommt Doch Der Wal mag mich Dachte zumindest Jetzt macht das nochmal spannend Ich hab das Gefühl Ich hab Die bedenken das Jetzt hänge ich da fest Das kann nicht wahr sein Ich glaub nicht dass wir das diesmal noch Schaffen können Seht ihr Geht nicht Bin aber noch nicht ganz aus dem Spiel Ich bin aber heute Ich bin Pfosten Umfahr gegen Pfosten Oh ne Was ist mit ihm los Warum geht er so ab Nee ich glaub das nicht Was ist denn Zum Geier Dieser unfaire Kerl Der startet immer so früh Das hast du gut gemacht Der hat mir direkt vor die Nase Einen Feuerball gelegt Überhaupt liegt da jetzt viel mehr Gar nicht so Mann Liegt's gut so schön Na warte Ich bleib noch da hängen Ansonsten hätte ich's mit dem Turbostreifen ja noch geschafft Oh Fuck Ganz schlecht Boah Das ist nicht wahr Es geht nicht Es geht so nicht Jetzt kommt's Ham Naja eigentlich relativ Aber Ist zum Heulen Entweder gut fahren Oder Münzen bekommen Es geht nicht beides Ja und dann Da legt's noch ein bisschen Und die ist vorne Warum Die hat einen blauen Ballon Jetzt war das krank War das knapp Habt ihr das gesehen Ich dachte die wäre vorne Ich war Das muss ich mir nochmal anschauen Ich hab die in der Scharfen Kurve überholt Ja Nicht getroffen Sag sowas nicht Bevor du nicht durch bist Oh man Okay Der Planet ist nicht Wirklich gut animiert Muss ich sagen Aber das verzeihen wir Rare nochmal Auf andern Andern Planeten So ist gut So ist brav Braves Schweinchen